nice green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle buckets giggling. Regen, Regentröpfli, es regnet auf dis Köpfli. Es strätzt, was es abemag im Grünbeeriwald. Und es ist voller Glinke. Oh, wo ist auch mein Glunken, Anna? Wundert sich der Claude und geht einen neuen suchen. Der Giggelibag und das Igeli Poppi lassen unterdessen ihr Bötli fahren. Ahoi, Kapitän Poppi! Der Segelclub vom Grünbeeriteich ist unterwegs! Ha! Ui, was kommt denn da für ein Trampeltier? Wasser stoppen, Wasser stoppen, Wasser stoppen, Wasser. Oh, der Tölpel Claude! Macht nichts! Es hat ja noch mehr! Da ist es super! Schiff ahoi, Kapitän Poppi! Los! Achtung, es Päckli, fast ein Ränzler. Glunken ist leer. Der Giggelibag giggelt. Aber am Poppi ist es verleidet. Also so ein Rüppel! Nicht so schlimm, Poppi. Wir finden sicher noch mal eine Pfütze und vielleicht sogar eine, die grösser ist. Komm! Die zwei schauen auf die eine Seite, dann auf die andere und werden fündig. Achtung, Böhler! Oh, Claude, so ein Spielverderber! Du bist viel zu gross! Ah, oder eure Glünken sind einfach zu munzig. Oh jemine, jetzt kommen die beiden noch Krach über. Das ist doch gar nicht lustig. Wieso lacht jetzt der Giggelibag? Der Claude hat recht, so macht das keinen Spass. Komm, Papi, ich weiss etwas. Unglaublich! Das ist weder ein Glunken noch eine Pfütze. Das ist ein richtiger Seglersee. Klar, Schiff, Matrose. So blöd. Zmitzt im See kommt das Schiffli vom Kurs ab und bleibt einfach stehen. Da müssen sich die drei jetzt etwas einfallen lassen. Der Giggelibag probiert's mit einem Stöckli, aber das langt nie her. Was haben sie denn jetzt wieder für eine Idee? Claude, du musst uns retten! Ausgerechnet ich. Mach ein Glunken-Gumpi-Büchlerpäckli und zwar so gross! Noch so gerne. Das lässt sich der Claude nicht zweimal sagen. Er rennt rauf, den ganzen Berg, bis er zuoberst oben ist. Einmal Glunken, ahoi! Achtung, Arschbombe! Das war ein richtiger Supergump. Die schönsten Spiele sind doch die, wo alle zusammen im gleichen Boot sitzen und miteinander Freude haben. Wie das Grünbeeriwald Glunkengumpen.